Hallo und schöne Grüße aus Hamburg. Wir stehen jetzt gerade hier an den Landungsbrücken. Hier im Hintergrund geht es gleich in den Elbtunnel. Hier ist es jetzt gerade am Gewittern und am Regnen. Deswegen verziehen wir uns in den Elbtunnel. Da sind wir zumindest trocken. Ja, kurzes, kleines Gewinnspiel wie immer aus unserem Urlaub. Jetzt schon, wie nennt man das, Tradition. Es gibt hier immer eine Postkarte zu gewinnen, ganz altmodig. Es hat schon wieder geblitzt. Wir müssen uns beeilen. Was bedeutet der Ausdruck Hummel, Hummel, Morse, Morse? Wo kommt er her? Schreibt mir eine E-Mail, eine private Nachricht auf Facebook. Erreicht mich irgendwie nur nicht unter den Kommentaren, bitte. Und zwar m.ditgen.gmail.com. Könnt ihr mir auch eine E-Mail hinschicken. Was bedeutet Hummel, Hummel, Morse, Morse? Wo kommt es her? Einsendeschluss morgen Abend 20 Uhr. Und jetzt muss ich losmachen. Hier... Schiebwetter. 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 Schöne Grüße. Machts gut zu Hause. Ciao. Au, verdammt. Los runter. Regen, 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 Regen. Immer wenn ich in Hamburg bin, regnet es. Ciao. Oh fuck. Vielen Dank.